Das ist eine Geschichte, wo die Mama schnarcht. Es ist Mitternacht, fast eigentlich, sagen wir jetzt 11:30 Uhr. Und plötzlich hat Mama angefangen zu schnarchen. Alle sind aufgewacht. Das ist Anna, sie ist als erstes aufgewacht mit dem komischen Schnarchen. Alle sind am Schlafen gewesen. Ja klar, auch die Mama, weil sie schnarchen. Sie hat so komisch gedacht, irgendwie. Wie hat das sein? Ja klar, beim Schnarchen. Plötzlich ist noch jemand aufgewacht. Das ist der Papa. Der hat auch gedacht, hey, was tut schnarchen? Dann ist er zu dem anderen Zimmer und er hat gesehen, es ist aufgewacht. Dann sind die zwei jetzt geblieben. Und dann hat sie gefragt, wer ist am Schnarchen die ganze Nacht? Einfach so laut. Als nächstes ist Nailani gewacht. Sie denkt, wer schnarcht du auch? Dann ist es in Papas Zimmer, niemand ist dort gesehen. Ananas Zimmer, dort hat sie alle gefunden, der Papa und Anana. Dann hat sie gefragt, was ist das dort, wo einfach so laut schnarcht? Papa und Anna haben keine einzige Idee gehabt. Keine Ahnung. Plötzlich ist Nelia aufgewacht. Wer schnarcht so laut? Hat er geschimpft. Plötzlich ist es in ein Landeszimmer. Niemand ist dort gesehen. Papa auch. Ist jetzt zu seinem Zimmer gegangen und sind alle dort gesehen. Und was ist das für eine Schnarcherei? Das ist zu laut für mich. Mein Vater kann nicht schlafen. Alle sind heimlich zu der Mama in das Zimmer gegangen. Und was schnarcht so laut? Es ist tatsächlich Mama gewesen. Sie haben sie umgedreht und sie hat endlich einmal fertig geschnarcht. Dann sind alle wieder Glück ins Bett und sind fast alle eingeschlafen. Aber mein Bruder, der Neiliel, hat nicht einschlafen. Also hat seine Augen zugemacht. Plötzlich hat es Kuckuck 12-mal gemacht. Alle sind wieder aufgewacht und Mama hat wieder angefangen zu schnarchen. Aber sie hat plötzlich wieder aufgehört. Und die sind glücklich gesehen. Kuckuck hat auch aufgehört. So sind alle ins Bett gegangen. Und haben die Decke drauf gemacht. Und sind alle glücklich eingeschlafen. Ja klar, die Mama auch. Wer tut wieder schnarchen? Ja klar, die Mama. Dann sind sie jetzt einfach schlafen. Und das war eben die Geschichte von der Schnarcherei.